Lärm um nichts. Beatrice, gespielt von Mirko und Julia. Dich gibt's nur einmal für mich. Es gibt Millionen von Sternen. Diese Stadt, sie hat tausend Laternen. Gut und Geld gibt es viel auf der Welt, aber dich gibt's nur einmal für mich. Meine Damen und Herren, die bezaubernde Beatrice.
die Männer aus einem anderen Stoff macht als aus Erde. Ich meine, ist das nicht beleidigend für eine Frau, sich von so einem Stück Dreck beherrschen zu lassen und einem Stück Dreck Rechenschaft über ihr Leben zu schulden? Und am Ende, wenn man sich nicht trennen kann, klammert man sich bleiern aneinander und fragt sich schon irgendwann, was macht der alte Mann in meinem Bett? Nee, ohne mich, da bleibe ich lieber Jungfrau bis zum heiligen Ende und stricke mir Blaustrümpfe. Wenn ich töpfern will, mache ich einen Kurs. Also, da sieht nun einer die Leute mit an. Wie sie zu Schwachköpfen werden, sobald sie sich auf die Liebe einlassen. Und dann, nachdem er lange genug über das idiotische Getue der anderen gelacht hat, was tut er? Verliebt sich und wird das Opfer seiner eigenen Verachtung. So einer ist der Florian. Ich weiß noch, früher, da gab es für ihn nur Trommeln und Trompeten und jetzt heißt es immer Flöten und Schalmein. Früher, da liegt er kilometerweit für eine Rüstung. Und jetzt? Jetzt liegt er 10 Nächte lang wach und entwirft den Schnitt einer neuen Weste. Ob ich mich auch so verändern könnte? Schwer zu sagen. Aber ich glaube nicht. Also, ich will nicht gerade schwören, dass die Liebe mich nicht eines Tages so stumm wie eine Auster macht, aber ich nehme es auf meinen Eid. Solange sie mich nicht so stumm wie eine Auster gemacht hat, macht sie niemals einen solchen Schwachkopf aus mir. Das soll uns mal einer beweisen, oder? Dass wir aus Liebe mehr Blut verlieren, als wir mit einer Flasche Rotwein wieder ersetzen können. Mein Gott, jetzt zeige ich auf der ganzen Welt keinen Mann mehr, der den Hut auf den Kopf behalten kann, ohne dass man denken muss, er hat Hörner drunter. Hätte ich eigentlich nie einen Junggesellen von 60 oder 70 sehen. Mein Gott, ist es so weit gekommen? Hallo? Also, ich wundere mich. Eine Frau? Eine Frau in meinem Bett. Nicht alle Vorzüge in einer Frau vereinigt sind, da vereinige ich mich mit keiner. Eine Frau, damit ich sie nehme, muss reich sein. Ja, damit fängt es schon mal an. Klug. Das sowieso. Und eine Frau muss anständig sein, sonst nehme ich sie nicht. Und schön, sonst schaue ich nicht zweimal. Und zärtlich. Sein.
und tolerant. Und gepflegte Konversation erwarte ich. Sowie musische Neigungen. Und dann. Dann wäre mir ihre Haarfarbe auch nicht mehr so wichtig. Benedikt! Hä? Es kitzelt! Beatrice? Was machst du in meinem Bett? Gott, das ist so ekelhaft! Ich wundere mich, was Sie immer reden, Senior. Kein Mensch hört Ihnen zu! Fräulein Zinke von Hochmut? Sie leben also auch noch, wie ja? Soll einem der Hochmut vergehen, wenn er mit solchen Verächtlichkeiten wie Senior Benedikt fettgefüttert wird? Ich meine sogar die Höflichkeit wird zu Hochmut, wenn Sie sich blicken lassen. Ach ja? Ja. Dann ist die Höflichkeit ein Wechselbalg. Alle Damen lieben mich, Sie ausgenommen. Ich wollte mein Herz, würde mir sagen, dass ich nicht ganz herzlos bin, denn ich liebe keine. Das ist doch ein Segen für die Frauen. Ich meine, Sie hätten es mit einem schlimmen Liebhaber zu tun bekommen. Ich danke Gott und meinem kalten Blut, dass wir in so etwas übereinstimmen. Lieber ist mein Hund nach einer Krähe bellen, als ein Mann um Liebe winkt. Ja, Gott, erhalte ihm diese Überzeugung. Das wird dem einen oder anderen Herren das Schicksal eines zerkratzten Gesichts ersparen. Ein paar Kratzer könnten in Ihrem Gesicht wirklich nichts schlimmer machen. Ja, nun, Sie hätten Sprachlehrerin an der Papageienschule werden sollen, ja? Ich kann einen Vogel mit meiner Zunge essen. Pferd mit Ihrem Maul. Wenn doch mein Pferd so schnell wäre und so ausdauernd wie Ihre Zunge. Meine Gürtel, Beatrice. Die Gürtel? Ja. Spinnst du? Mach halt weiter, Gottes Namen, ich sag nichts mehr. Ja, ist mal wieder typisch, wenn's ernst wird, dann ziehen sie den Schwanz ein und passen. Das kenn ich schon von früher. Ja, es ist wahr. Er hat mir mal das Herz geliehen und ich gab ihm meins doppelt für sein eines. Du hast ihn kaputt gemacht. Einfältiges! Arschloch. Tut er nämlich mit. Er hat seins wieder zurückgenommen. Und so kann man sagen. Scheiße! Dass ich es verloren habe. Ich möchte eh nicht Mutter von Vollidioten werden! Ja? Ja! Dann leg dich nicht in mein Bett, Beatrice! Ja! Mach schon nicht mehr! Tschüss! Tschüss! Boah! Also, Frauen. Dass mich eine Frau. Ohren hat. Ja? Zicke! Dass mich eine Frau geboren hat, dafür danke ich ihr, ja? Und dass sie mich großgezogen hat, ja? Dafür ebenfalls ergebensten Dank. Aber dass ich jetzt deswegen die Hunde mit dem Horn auf meiner Stirn zusammenblasen oder meine Hörner mit Kappen so groß wie Kaffeewärmer tarnen soll, ja? Also das kann mir keine Frau zumuten. Ich will den Frauen nicht das Unrecht antun, auch nur einer von ihnen zu misstrauen. Und deshalb will ich mir selber das Recht antun, keiner von ihnen zu vertrauen. Also kurz und bündig, ungebunden geht's mir besser. Ich bleibe Junggeselle. Nach lieber Party! Hier ist der Bergmann! Und Scheiß drauf! Der Kostüm weht, die Beine auf. Hat ein komisches Krummel im Bauch. Ein Wunder, dass mich schlecht und trocken ist. Ich sollte vielleicht heute nicht an den Start halten. Jeden Tag Pommes, Bratwurst und Bier. Man ist kein Mensch mehr, geht wie ein Tier. An diesen Tagen ist gar nichts normal. Die Dauerparty wird zu Hölle. Ole, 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 ole
Weißt du, was man über dich sagt? Dass du hochmütig bist und deine Freunde noch mit Büchern klaust. Was? Wer hat das gesagt? Sag ich dir nicht. Wenn ich ihn sehe, kriege ich jedes Mal eine Stunde so brennen. Komm, wollen Sie mir nicht sagen, wer Sie sind? Nö, jetzt nicht. Also, dass ich hochmütig bin und meine Freunde noch mit Büchern klaue, das kann ja nur Senior Benedict gesagt haben. Wer ist denn das? Ach, das! Haha, ja! Das ist die Witzmaschine des Prinzen! So ein todlangweiliger Schwachkopf, ich meine, mein einziges Talent ist es, unglaubliche Tratschereien zu verbreiten und befreundet ist er nur mit Schmierlappen und die mögen ihn nicht wegen seines Witzes, sondern wegen seiner Niederträchtigkeit. Ja, da spielt immer den Clown und den Fiesling zugleich. Und dann lachen sie über ihn und dann überspannt er leider über den Bogen. Und dann verdreschen sie ihn wie ein Hund. Ich bin sicher, er singt hier irgendwo in meinem Kielwasser. Also wenn ich den Herrn kennenlerne, dann werde ich ihm schon sagen, wie sie von ihm sprechen. Ja, ich bitte darum. Kollege, hast du mir mal zwei Bier klar? Danke. Hey, hast du hier so eine Zicke gesehen? Ja, leider gewinnt er nie. Scheiße. Bei unserem letzten Gefecht haben wir hier seine fünf guten Geister hinten im Stich gelassen. Und jetzt ist der arme Mann leider nur noch von einem beseelt. Dass er noch ein Geist hat, reicht gerade, ihn warm zu halten. Aber er soll ihn behalten, damit er sich von seinem Pferd unterscheidet. Scheiß drauf, alles nur einmal im Jahr. Ey, DJ, mal weiter! Oder ein Rennen! Mal weiter! Hey! Ja, ja, scheiß drauf, mal ist nur einmal im Jahr. Ole, ole! Oh, Schala! Ah, scheiß drauf! Alles vor einem Jahr! Ole! Warte! Ole, ole! Oh, Schala! Ah, scheiß drauf! Hans Wurst ist Prinzen, ja? Langweiliger als ein Sonntag im November. Ja, von mir gesprochen, das ist kein Klotz ausgehalten hätte. Eine Eiche hätte vor Wut das Zittern bekommen. Den Schlag auf Schlag, Mann. Mit einer Geschwindigkeit, dass ich da stand wie die Zielscheibe. Für die ganze Armee, ja, kannst du haben. Mann, ey, wie spricht Deutsche, Mann? Jedes Wort sticht. Wer ihr Atem so beißend wie ihre Ausdrücke. Da gäb's kein Leben in ihrer Nähe. Der Treue hält es wie mit seinen Hüten. Wechselt sie eh mit jeder Mode. Egal. Egal. Sprechen wir nicht mehr von der. Trachten wir sie wie die höllische Furie der Zwietracht. Wer sich Benedikt zugezogen hat, der wird augenblicklich verrückt. Ich wollte bei Gott irgendein Priester den Exorzismus versuchen, denn solange sie hier oben ist, lebt man in der Hölle so friedvoll wie im Kloster. Kurz, Schreck und Graus und Aufruhr. Wo sie geht und steht! Ja.
stinken. Ja. Alle Damen lieben mich. Ja. Ich habe schon aufgebaut. Ich danke für die Mühe. Ja, und ihr Dank bemühe ich mich so wenig, wie Sie sich beim Danken bemühen. Was? Schlafzimmer, ja. Blick, dazu ein spitzen Rosé. Ja, nee, ich würde einfach. Triffst mich immer nee, da, wo es weh tut. Nein, ich mach das jetzt einfach. Ich sing das jetzt einfach mal. Ah. Da sind deine Einsätze. Schlafzimmer, Blick, dazu ein spitzen Rosé. Du triffst mich immer da, wo es weh tut. Jetzt kennst du. Die Vorletze stolpern in dein Dekolleté. Ihr fühlte tausend Tage Sehnsucht. Vergessen ist, was war. Wir sind wieder da. Kurios. Hast du Lieder? Das, ja, ganz groß. In Hannover. Witzig. Kurios. Ist kurios. Sehr kurios. Bleibt immer im Windschatten des Kummers. Lassen sich zahlen. Ich meine, jeder kommt unter die Haube. Ich nicht? Das ist auch okay. Und ich habe einfach mittlerweile das Gefühl. Entschuldigung. Da sind Taschentücher. Ich verschrumpfe wie. Der Obst. Du musst mich jedes Mal erinnern, gerne wieder.
ganz groß. Was? Was? Mann, Beatrice! Was denn? Hast du jetzt die ganze Zeit geweint, oder was? Ja, ich werde auch noch eine ganze Zeit weiter weinen. Warum denn? Ich möchte dich aber nicht wünschen. Brauchen Sie auch nicht, ich tue es freiwillig! Ist es wegen Elena? Das war für uns alle ein großer Schock, ne? Dass das ja. Mit dem Florian so auseinandergegangen ist. Was? Gibt's irgendeinen Weg, dir einen kleinen Freundschaftsdienst zu erweisen? Sollst du ein Mann sein? Ja, ist Männerarbeit. Ja. Mann, mir gefällt doch nicht so gut auf den... Nasenbluten. Was? Nasenbluten. Ach, Scheiße. Also, was haben Sie denn gesagt? Was haben Sie gesagt? Ich habe gesagt, dass mir nichts auf der Welt so gut gefällt wie du. Ist das befremdlich? Ist befremdlich. So, wie es mir fremd ist. Ich meine, ich könnte ja genauso gut sagen, dass nichts auf der Welt mir so gut gefällt wie Sie, aber ich würde nicht leugnen, ich würde nicht lügen, ich würde auch nicht bekennen, ich... Oh Gott, ich darf mich nicht mal kurz hinsetzen. Oh Gott. Was bist du denn? Beatrice, du weißt, was ich glaube? Du liebst mich. Doch, echt, ich schwöre, du liebst mich. Ja, verschlucken Sie sich nicht beim Schwören. Ich verschwöre mich beim Schlucken, weil Sie mich lieben. Und wenn einer sagt, dass ich Sie nicht liebe, den schluck ich. Wollen Sie das nicht lieber wieder schlucken, was Sie ausgespuckt haben? Nein, nicht mit goldenen Löffeln würde ich es wieder schlucken. Ich schwöre, ich liebe dich. Echt? Gott! Fuck! Ich liebe dich. Ich bin verstopft. Ja! Beatrice, ich hab grad geschworen, dass ich dich nicht liebe! Nicht reinkommen! Sie haben mich nicht reinkommen, ja? Nein. Sie haben mich in der schwachen Stunde erwischt. Auch ich wollte Ihnen gestehen. Ja? Was denn? Das. Was denn? Sag. Sag. Aber nicht reinkommen. Nein. L. L. Ja? L. I. L. I. E. E. Ja? L-I-E? Ja. B? Ja. Was? Ja.
Herr Tritsch, was machst du da drin? Nichts. Liebe! Ja! Ja! Ja, dann machen wir das doch! Ja! Aber ich liebe sie einfach so stark, dass ich einfach zu schwach bin, das ihnen einfach mal zu gestehen. Oh, oh Gott. Mann, Beatrice. Sag mir doch einfach mal, was ich für dich tun soll. So. Boah.
gewonnen, wenn ein Mann den Raum verlässt. Oi, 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 ich hab Fieber! Woo! Wirklich, ich hab Fieber. Ich bin krank. Ich bin krank. Und man hat mir gesagt, ich solle mir eine sogenannte Carduus Benedictus zukommen lassen. Das helfe gegen Hitzewellen. Warum Benedictus? Weil es gut tut. Nee. Nee, das kann nicht sein. Das kann doch nicht. Also, warum? Ich fange an zu dichten. Ich fange an mit: So liebst du mich, so lieb ich dich. Zähm das wilde Herz für deine Hand, dass du uns zwei verknüpfst mit halbem Bann. Nee. Scheiße. Ich meine, schaut ihn euch mal an. Das ist ein Idealzustand aus Fehlern. Keine gute Eigenschaft darf die Harmonie stören. Und du liebst mich doch, oder? Ich? Nein, nicht übermäßig. Ja? Dann täuschen sich aber Florian und der Wendler, man schwur, dass du mich liebst. Ja, liebst du mich denn? Ich? Ja. Nein? Nicht übermäßig. Ja, dann täuschen sich Helene, Florian und Karel, die schwor, dass du mich liebst. Man schwur mir, du wärst fast krank um mich. Ja, ich schwor mir, du wärst halt tot um mich. Ja? Ja. Weit gefehlt. Du liebst mich also nicht? Bewahre. Nur bei Gegenseitigkeit. Okay. Nehm dich. Aber nur aus Mitleid. Ja, ich habe mich auch eh nur überreden lassen. Und außerdem bringe ich es auch nicht übers Herz, dich zu enttäuschen. Und man hat mir auch gesagt, du hättest die Schwindsucht und du wieder gegen retten. Ich stopf dir den Mund. Morgenrot, kurios, ist mir jedes Mal eine Ehre, gerne wieder.
doch tabu. Und ja, ich weiß Bescheid, die Liebe spielt, wir spielen auf Zeit. Ich hab genau gesehen, wie du sie angeguckt hast. Zicke!